Also ich bin der René, 61. Bei mir ist ein Wunsch erfüllt worden und ich bedanke mich ganz herzlich an die, die den Beitrag gesteuert haben. Ich freue mich riesig und wünsche allen schöne Weihnachten, ein gutes Neues und bleibt gesund. Hallo, ich bin der Joshua. Ich habe Let's Go Pikachu mir gewünscht. Und ganz großen Dank. Da, ich habe es gern und ich habe es gerne wollen. Für meine Switch. Danke, tschüss. Also ich bin Angela Frick und ich habe mir das Tolino gewünscht zum Lesen und so wie es aussieht, habe ich das bekommen und ich würde mich bedanken für die, die mir das ermöglicht haben, und ich wünsche allen eine schöne Festtage und schöne Weihnachten. Also ich bin der Christoph, ich lebe mit meiner Tochter hier in Basel. 4 Jahre ist sie jetzt, wird im Januar 5. Also ich habe mir ein Mountainbike gewünscht. Das ist in Erfüllung gegangen und für die Tochter habe ich mir Toony-Figuren gewünscht, für auf die Toony-Box drauf. Und das ist perfekt, das ist in Erfüllung gegangen und wir haben uns mega gefreut und ganz schöne Weihnachten euch allen und viel, viel Gesundheit für alle. Hallo, ich bin Eli. Ich habe heute Geschenke abholen. Ich bin 8 Jahre alt und ich danke sehr, dass mir jemand das gegeben hat. Für meine Omi habe ich einen Benzingutschein und für mich habe ich Zolli Abo gewünscht. Ich freue mich, dass das in Erfüllung gegangen ist. Ich bedanke mich recht herzlich für eure ganzen Einsätze. Ich bin so happy und ich denke, meine Kinder würden sich auch mega, mega darauf freuen. Ich bedanke mich sehr herzlich bei euch allen. Hediyeleriniz için çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.